Hallo alle zusammen, ich hoffe euch geht es gut. Anne. Der letzte Tag unserer Romreise beginnt am Ausgang unserer Wohnung, den ich ja bereits im ersten Teil gezeigt habe. Wir haben in der Nähe des Bahnhofs Roma Termini gewohnt, direkt gegenüber war die Basilika Santa Maria Maggiore, ebenfalls eine sehr überwältigende Architektur, erbaut im 5. Jahrhundert, auf der Piazza auch schön zu sehen ein Riesenobelisk. Von da aus sind wir Richtung Villa Borghese gelaufen. Ein prächtiger Park in Rom mit einer Vielzahl von Gärten und Museen. Der Park wurde im 17. Jahrhundert angelegt. Das Vorzeigeobjekt ist der Asklepios-Tempel am See. Dieser ist der Touristen-Hotspot im Park, da die Bootsfahrt auf Social Media sehr hoch gepriesen wird. Wir haben uns jedoch nicht für eine Bootsfahrt entschieden. Grundsätzlich reichen 3 Tage in Rom aus. Wir haben jedoch vor Beginn der Reise alles gut durchplant. Somit haben wir die Tickets bereits vor der Reise gebucht. Des Weiteren haben wir uns bewusst gegen Metro- und Busfahren entschieden. Somit konnten wir die Stadt genießen. Dementsprechend sind wir über die 3 Tage insgesamt 63 Kilometer gelaufen. Nach dem Rundgang im Park sind wir in Richtung Porta del Popolo gelaufen. Für mich eines der beeindruckendsten Tore in Rom. Die Porta del Popolo war historisch gesehen das Haupttor für Reisende, die von Norden nach Rom kamen. Es ist ein Teil der Aurelianischen Mauer und befindet sich an der Piazza del Popolo, einem der bekanntesten Plätze der Stadt. Die ursprüngliche Struktur reicht bis ins 3. Jahrhundert zurück und wurde mit der Zeit verstärkt und renoviert. Wir genossen den Durchgang. Schon von weitem sind die Zwillingskirchen Santa Maria de Miracoli und Santa Maria in Monte Santo mit dem Obelisken in der Mitte des Platzes zu sehen. Der nächste Zielort, die Spanischen Treppen. Die Treppe ist eine der bekanntesten und meistbesuchten Sehenswürdigkeiten in Rom. Sie verbindet die Piazza Hispana mit der Kirche Trinità dei Monti und ist ein beliebter Treffpunkt für Touristen und Einheimische. Auf den Bildern nicht zu übersehen. Nach 2 Fotos waren wir schon bereits auf dem Weg zum nächsten Ort, da bei der Hitze der Treppenaufstieg keinen Spaß gemacht hätte. Das nächste prachtvolle Objekt ist eine Barockkirche in Rom. Diese ist die Kirche Sant'Ignazio di Loyola in Campo Marzio. Hoffentlich richtig ausgesprochen, oft einfach nur Sant'Ignazio genannt. Die Kirche wurde dem Gründer des Jesuitenordens Ignatius von Loyola gewidmet und ist im 17. Jahrhundert erbaut worden. Alle, die in Rom zu Besuch sind, werden sicherlich den berühmten Spiegel darin und die anstehenden Menschen davor kennen, da die Präsenz auf Social Media enorm hoch ist. Ein Highlight ist das Deckenfresko von Andrea Pozzo, das 1685 bis 1694 geschaffen wurde. Diese Pracht kann mit der Hilfe des Spiegels hervorragend per Video oder Foto aufgenommen werden. Oder einfach um die Deckenfresken zu betrachten, ohne den Kopf nach oben neigen zu müssen. Jedoch wird für die Nutzung des Spiegels eine kleine Gebühr über 1 Euro fällig. Dementsprechend einige 1-Euro-Münzen mitnehmen. Hier ist die Schlange gut zu sehen. Ich muss gestehen, dass wir etwas gewartet haben. Wir haben uns abwechselnd in der Schlange angestellt, sodass immer jemand unseren Platz hielt, während die anderen die Kirche erkunden und alles betrachten konnten. Und hier sind die Aufnahmen im Spiegel. Wir hatten das Glück, an diesem Tag das Finale des Giro d'Italia 2024 zu erleben. Die 107. Ausgabe des Radrennens fand vom 4. bis zum 26. Mai statt. Das Rennen startete in Turin und endete in Rom mit einer Gesamtdistanz von 3321 Kilometern. Ich hoffe, euch hat unsere Reise durch Rom gefallen. Wenn ja, dann lasst gerne einen Daumen nach oben da und abonniert unser Kanal, um keine weiteren Videos zu verpassen. Vielen Dank fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Julius Caesar und ich verabschieden uns nun aus Rom.